schon wieder Donnerstag. Ja, die Woche ging schnell rum, ne? Ja. Ja. Für mich nicht. Für mich auch nicht. Also, wenn die Betpartei ist dann nicht so, da geht's dann noch schneller rum. Ja. Und dann fahrt er dann Sonntag heim oder wie? Sonntag muss ich schon da. Ja, für mich ist auch ganz gut, dass ich einen Tag anfangen kann. Ja, klar. Die Wurzel ist da, das ist trotzdem klein, das Feuer. Ja, die Wurzel muss ja jetzt erstmal Feuer fangen. Die ist bestimmt auch noch ein bisschen Erde dran. Die hat schon Feuer gefangen. Unten drunter. Und an den Seiten. Ach, das Ding braucht ein bisschen mehr Holz. Nein. Ja, das sieht schon. Ich lasse das Feuer Genau. noch erstickt. Samstag kommt es dann wieder mit der Betpartei dann. Ja. Ja. Einen Tag war ich dazu angemeldet. Ach, die sind immer so hektisch. Keine Ruhe im Arsch. Das vertrage ich ja nicht mehr. Kaum gegessen und ist aufgestanden werden, abgeräumt. Ich weiß, wie es leichter brennen würde, Macht's wenn man die gleich Wurzel schon wieder Kaffee. reinschiebt. Ja, das ist so. Am Anfang war das schön, wo ich damit hoch bin. Die schiebe ich mal ein bisschen rein. Ja, dann mach. Aber die passen in die Welt. Ja, die sind in Ordnung. So Ja, brennt sie das leichter gibt's nicht. Das heißt ja schon so, dass man manchmal so ganz wieder ist. Ah, Wenn das hier brennt, ja. dann geht es besser. Ach, das sind doch halt der alte Punkt 12. Jetzt muss gut. gekriegt werden. Oh. Oh, Loi. Mein Paar hat's mir erlaubt. Ja, hab ich was gesagt? Hab ich auch. Jetzt redet nicht jeder mit dir ständig. Und die Abdeckung für oben drauf muss ich noch gießen, als sie drauf hat. Hab ich vergessen, die Woche. Stimmt. Ja, das wird vielleicht gleich morgen. Guck mal, was ich noch hab. Geht ihr morgen nochmal in den Dom, Michael? Ja. Ach nee, da muss ich mit, ich muss ja gerade bezahlen, ich hatte kein Geld mehr. Wo gehen wir morgen? In Ja, können wir Turm? morgen Mittag mal hin, ne? Wohin? Jo, Wohin denn? Turmmarkt. So. Wie ist denn Turm? Das wäre. Rennen wir nicht ins Bild. Das ist ja auch toll. Ist auch Holz. Kannst du auch mal anfassen? Ja, ich setze das so später. Kannst du reinspielen? Das war das Osternest. Das war das Osternest. Habe nicht, dass es gibt. Ne, das gibt's nicht. Das sieht man ja auch. So, ich werde jetzt verlassen. Ja, Jetzt du hab musst ich ja mal. Zeit. Ja, 11:30 und jetzt Ach, das war doch geil, du hast ja natürlich eingekauft. Ja, Soll ich gleich Also noch ganz reinspielen? Wieso kaufst du für mich keiner ein? ja. Ja, musst du dir Leute einstellen. Ja. Ich habe nur Personal, auf das keinen Verlass ist. Ich glaub, das war nicht gut. Nicht oder was ins- so. Dafür habe ich ja immer schon. Das- die brennt schon. Ja, Ja, geht so mal. Nicht Ja. ins Bild jetzt. na gut, das sehen wir Ui. Ja, ich komme. Samstag, oder? Ja, denke ich mal. Ja, willst du nicht den ganzen Abend arbeiten? Kann ich ja mal Dass nicht so spät vorbeigucken. wird, kannst du Ja. auch vorbeigucken. Da schaue ich mal nach dir. Ja, Ich muss mich am Auto behalten. genau. Jetzt noch nichts. Ja. Und wenn was ist, rufst du an, ne? Wenn du noch irgendwas brauchst. Oh, ich denke mal, jetzt müsste ich hinkommen. Ja, die zwei Kästen gebe ich nicht, das kann ich schon. Ja, Aber ja. Gut, alles klar. Guck mal, wir Alles sehen klar, uns. ja, ciao, gell? Ja. So, ihr zwei macht's gut. Ja, tschüss. Man sieht sich. Ja. Du benimm dich, gell? Hast den Mund immer noch nicht gewaschen. Bist du dir dessen bewusst? Ja, mit der Zunge kommst du nicht so weit. Ja, kannst du machen, was du willst. Also mal- Fast bis zu den Ohren. Also manche haben großen Lappen, die schaffen ja. das. Ja. Bye, bye. Ja, tschüssi. Ciao. Ja. Tschüss. Ich mache abwechselnd nur kleine Stücke. Ja, jetzt kannst du ja noch was draufwerfen. Brennt ja jetzt nicht so gut. Ei. Nicht ins Bild.
bei 6 Minuten mache ich Schluss. Jetzt läuft man noch 50 Sekunden. Ja. Mhm. Das habe ich nicht.